Man kann viele Jahre befreundet sein, sich seit der Kindheit kennen, aber dennoch einen Menschen nie wirklich gut genug kennen. Manchmal geben Menschen nur gekonnt vor, Freunde zu sein, spielen mit den Gefühlen anderer und antworten auf Aufrichtigkeit und Vertrauen mit Lügen und hinterhältigem Verrat. Natürlich ist ein Leben ohne Enttäuschungen unmöglich, aber dennoch erwarten wir von unseren Freunden am wenigsten Verrat und verlassen uns manchmal blind auf sie. Die Geschichte einer jungen britischen Studentin erschütterte das ganze Land mit ihrer Grausamkeit und ihrem Zynismus, aber das Wichtigste ist, dass der Täter trotz fehlendem Alibi und seltsamem Verhalten nicht verdächtigt wurde. Der Grund dafür war, dass sie sich seit ihrer Kindheit kannten, Nachbarn waren und seit vielen Jahren befreundet waren. Als die Wahrheit ans Licht kam, konnten weder die Eltern der ermordeten Frau noch die zahlreichen gemeinsamen Freunde der Verstorbenen und des Mörders es glauben. Nur die überlebenden Opfer des auf den ersten Blick harmlos wirkenden jungen Mannes glaubten daran. Keely Bunker wurde am 7. September 1999 in der britischen Stadt Tamworth in der Grafschaft Staffordshire im Westen Englands geboren. Sie war das älteste von 3 Kindern und die einzige Tochter in einer einfachen Familie der Eheleute Bunker. Von klein auf war Keely eine echte Stütze und Unterstützung für ihre Mutter und half ihr bei der Erziehung und Betreuung ihrer jüngeren Brüder. Das Mädchen stand ihrer Familie immer sehr nahe und ihre Eltern bezeichneten sie als die beste Tochter, die man sich nur wünschen kann. Ihre Mitmenschen schätzten sie als freundlich, hilfsbereit und sehr gütig, da sie ohne zu zögern jedem half, der Hilfe brauchte. Nach dem Schulabschluss konnte die talentierte und zielstrebige Keely an einer pädagogischen Hochschule einer renommierten staatlichen Forschungsuniversität studieren. Ihr Glück kannte keine Grenzen und ihre Eltern waren sehr stolz auf ihre Tochter. Das Mädchen integrierte sich schnell in die neue Gemeinschaft und fand Freunde. Sie fand leicht Zugang zu anderen Menschen und das Studium fiel ihr ziemlich leicht. Parallel dazu tanzte Bunker weiter und führte ein reges Sozialleben, in dem sie zusammen mit anderen Studenten Konzerte, Sportveranstaltungen, verschiedene Partys und andere Events besuchte. Sie hatte Profile in beliebten sozialen Netzwerken, wo sie regelmäßig Fotos von sich veröffentlichte und über ihr Studium, ihre Hobbys und wichtige Ereignisse in ihrem Leben berichtete. Im Sommer 2019, im Alter von 19 Jahren, begann Keely nach ihrem ersten Job zu suchen und bald hatte sie Glück. Sie wurde zu einem Vorstellungsgespräch für eine Stelle als Hilfslehrerin in einer Grundschule eingeladen. Zufälligerweise handelte es sich dabei um genau die Schule, die sie selbst kurz zuvor abgeschlossen hatte. Sie war überglücklich, dorthin zurückzukehren und sollte Ende September ihre Arbeit aufnehmen. Keely nahm eine Teilzeitstelle in der Grundschule an, um ihre Arbeit mit dem Studium an der Universität vereinbaren zu können. Sie bereitete sich sorgfältig auf diesen neuen Lebensabschnitt vor und war überzeugt, dass dies ein hervorragender Start für ihre Karriere im Bildungswesen sein würde. Gleichzeitig wollte sie ihren 20. Geburtstag feiern, ihren ersten Geburtstag als Erwachsene. Den Samstagabend des 7. September 2019 wollte sie zu Hause im Kreise ihrer Familie verbringen. An der ruhigen und gemütlichen Feier nahmen nur ihre Eltern, ihre jüngeren Brüder sowie ihre Großeltern und ihr Onkel mütterlicherseits mit seiner Frau und seinen Kindern teil. Dies waren die Menschen, die Keely am nächsten standen und die sie am meisten liebte. Sie beschloss, den Geburtstag ein paar Tage später mit ihren Freunden zu feiern. Am folgenden Samstag, dem 14. September, organisierte die Studentin eine Party und versammelte Freunde und Kommilitonen in einem der Vergnügungslokale der Stadt. Sie feierten und tanzten bis zum Morgen, und Keely sah sehr glücklich und zufrieden aus. Unter den geladenen Gästen waren Keelys beste Freundin Monica Brown sowie ihr Nachbar und Freund aus Kindertagen Wesley Street, mit dem Keely in dieselbe Schule gegangen war und seit der 1. Klasse befreundet war. Nichts deutete auf ein Unglück hin, und niemand hätte ahnen können, dass die Studentin nur noch weniger als eine Woche zu leben hatte. Monica schenkte ihrer Freundin zum Geburtstag Tickets für ein Konzert ihres Lieblingsrappers, das am Mittwoch, dem 18. September, in der Nachbarstadt Burton stattfinden sollte. Sie fuhren gemeinsam zum Konzert und planten alles im Voraus. Die Studentinnen hatten mehrere Möglichkeiten, zum Konzert in die andere Stadt und wieder zurückzukommen. Erstens hatten beide einen Führerschein und ein eigenes Auto, aber da die Freundinnen vorhatten, sich an diesem Abend zu entspannen und etwas zu trinken, verwarfen sie diese Idee. Zweitens hätte jemand aus Keelys oder Monicas Familie sie abholen können, aber sie wollten niemanden stören,
da der Auftritt des Künstlers gegen 13 Uhr endete und alle am nächsten Tag zur Arbeit mussten. Die dritte Option, mit dem Zug selbst anzureisen, schien ihnen die beste zu sein. Allerdings gab es einen kleinen Haken, denn der Zug fuhr nach Fahrplan und nachts gab es nur eine Verbindung von Burton nach Tamworth, und zwar um 2 Uhr morgens. Aber die Freundinnen machten sich darüber keine Sorgen und waren sich sicher, dass sie es schaffen würden, da sie nach dem Konzert noch genügend Zeit hatten. Am vereinbarten Tag trafen sich die Studentinnen und fuhren gemeinsam zum Konzert ihres Lieblingskünstlers. Sie hatten eine großartige Zeit zusammen, genossen die Musik, tanzten und sangen mit. Nach der Veranstaltung, noch in Hochstimmung und mit fast 3 Stunden Zeit bis zur Abfahrt des letzten Zuges, beschlossen sie, in eine Bar zu gehen, um noch ein wenig zu sitzen und zu plaudern. Dort trafen sie Wesley, der ursprünglich mit einer anderen Gruppe gekommen war. Als der junge Keely und Monica sah, setzte er sich zu ihnen an den Tisch. Sie unterhielten sich weiter und tranken Cocktails. Die Jugendlichen waren so begeistert, dass sie gar nicht merkten, wie schnell die Zeit verging, und als sie wieder zu sich kamen, stellten sie fest, dass sie den Nachtzug in ihre Stadt verpasst hatten. Sie wollten ihre Eltern nicht wecken, um sie abzuholen, und beschlossen, mit dem Taxi nach Hause zu fahren. Außerdem teilten sie sich die Fahrtkosten zu dritt, sodass es für die Studenten nicht teuer war. Eine Überwachungskamera am Eingang des Vergnügungslokals zeichnete auf, wie gegen 2:30 Uhr morgens 2 junge Frauen und ein junger Mann die Bar verließen und in ein vorgefahrenes Taxi stiegen. Die Fahrt nach Hause dauerte etwa eine halbe Stunde und alle stiegen an der Kreuzung neben Monikas Haus aus. Keely hatte am Vortag, als sie zum Konzert gegangen waren, ihre Kosmetiktasche und ihr Parfüm bei ihr vergessen und wollte ihre Sachen holen. Monica bot ihren Freunden an, bei ihr zu übernachten, aber Bunker hatte für den nächsten Tag etwas vor. Sie wollte sich umziehen und ein paar Sachen aus ihrem Zimmer holen. Keelys Haus war nicht mehr als 15 Minuten zu Fuß entfernt, außerdem wohnte ihr Freund im selben Ort, aber in einer Parallelstraße. Sie scherzte sogar und sagte zu ihrer Freundin: »Ich habe doch Wesley. Mit ihm habe ich nichts zu befürchten, er kann uns beide verteidigen.« Monica konnte nichts anderes tun, als ihr zuzustimmen. Die Freunde verabschiedeten sich an der Haustür, woraufhin Monica ins Haus zurückkehrte. Etwa eine halbe Stunde später schrieb Monica ihrer Freundin eine Nachricht, um zu fragen, ob sie gut angekommen sei und ob alles in Ordnung sei, aber sie antwortete nicht. Die Studentin maß dem jedoch keine besondere Bedeutung bei und geriet nicht in Panik, da sie davon ausging, dass ihre Freundin einfach eingeschlafen war, da sie alle nach einem so ereignisreichen Tag erschöpft waren. Monica ging ebenfalls schlafen und unternahm keine weiteren Versuche, Keely anzurufen oder ihr zu schreiben. Auch Keelys Eltern schlugen nicht sofort Alarm, da sie wussten, wie erwachsen, verantwortungsbewusst und unabhängig ihre Tochter war. Sie vertrauten ihr voll und ganz und konnten sich nicht vorstellen, dass ihrer Tochter etwas Schlimmes zugestoßen sein könnte. Den ganzen Abend und fast die ganze Nacht über veröffentlichte Keely Fotos vom Konzert und aus der Bar auf ihrer Social-Media-Seite, sodass ihr Vater und ihre Mutter sehen konnten, wo und mit wem sie ihre Zeit verbrachte. Da sie Monica und Wesley gut kannten, machten sie sich keine Sorgen, und als sich am Morgen herausstellte, dass die junge Frau nicht zu Hause übernachtet hatte, nahmen die Eltern an, dass Keely bei ihrer besten Freundin geblieben war, was schon öfter vorgekommen war. Monica wachte am nächsten Tag gegen Mittag auf und sah, dass ihre Freundin nicht auf ihre Nachricht geantwortet hatte. Das kam ihr seltsam vor, aber sie beruhigte sich damit, dass Keely vielleicht ausschlafen wollte und alles aufgeschoben hatte, oder dass sie so in Eile war, dass sie keine Zeit zum Anrufen oder Schreiben hatte. Auf jeden Fall war Monica der Meinung, dass die Eltern der Vermissten bereits Alarm geschlagen hätten, wenn etwas passiert wäre. Als Keely jedoch gegen 15 Uhr immer noch nicht geantwortet hatte und ihr Telefon ausgeschaltet war, begann die Freundin zu ahnen, dass etwas nicht stimmte. Sie rief Keelys Familie selbst an und fragte, ob mit ihrer Tochter alles in Ordnung sei. Unnötig zu sagen, dass nach diesem Anruf echte Panik ausbrach, denn es stellte sich heraus, dass Keely weder zu Hause noch bei Monica übernachtet hatte. Die Freundin erzählte, dass Keely sich geweigert hatte, bei ihr zu übernachten, weil sie am nächsten Tag etwas vorhatte und mit Wesley nach Hause gegangen war, der sich bereit erklärt hatte, sie zu begleiten, da sie sowieso in die gleiche Richtung mussten. Danach meldete sich die Studentin nicht mehr und ihr Telefon war ausgeschaltet. Es war dringend notwendig, mit dem jungen Mann zu sprechen und herauszufinden, was passiert war und wo das Keely geblieben war,
denn zu Hause war sie definitiv nicht aufgetaucht. Die verängstigten Eltern fuhren zu Wesley nach Hause, um alles zu erfahren. Die Tür wurde von dem verschlafenen jungen Mann geöffnet, der sehr überrascht war, als man ihm sagte, dass Keely in der vergangenen Nacht nicht nach Hause gekommen war. Er gab zu, dass er seine Freundin nicht bis zur Haustür begleitet hatte, sondern nur bis zur Telefonzelle an der Ecke, wo sich ihre Wege trennten. Bis zu Keelys Haus waren es nicht mehr als 50 Meter, und sie sagte, dass sie den Rest alleine schaffen würde. Wesley Street sagte, er habe nicht weiter darauf bestanden, da er selbst sehr müde war und schnell ins Bett wollte. Nachdem er sich von Keely verabschiedet hatte, bog er in seine Straße ein und drehte sich nicht einmal um sich zu vergewissern, dass sie auch angekommen war. Mehr noch, als er zu Hause angekommen war, rief er sie nicht an, um zu fragen, ob alles in Ordnung sei, sondern schaltete einfach sein Handy aus und legte sich unbekümmert schlafen. Jetzt hatte er Schuldgefühle und schimpfte sich selbst dafür, dass er seine Freundin nicht bis zur Tür begleitet hatte. Als die Bunker-Eheleute Wesleys Bericht hörten, meldeten sie Keelys Verschwinden sofort der Polizei. Überraschenderweise reagierten die Strafverfolgungsbehörden schnell auf die Situation und warteten nicht die vorgeschriebenen 24 Stunden ab, mit der Begründung, dass sie bereits volljährig sei und nicht zu Hause übernachten müsse, ohne jemandem Rechenschaft über jeden ihrer Schritte abzulegen. Die Hauptzeugen in dem Fall waren Monica und Wesley, da sie die letzten Personen waren, die die Vermisste gesehen und mit ihr Kontakt hatten. Diese beiden wurden von Anfang an nicht verdächtigt, da sie mit Keely aufgewachsen waren und seit ihrer Kindheit befreundet waren. Dennoch mussten sie gründlich befragt werden, da ihre Aussagen für die Ermittlungen entscheidend sein konnten. Die jungen Leute waren bereit, mit der Polizei zusammenzuarbeiten und schienen sich mit aller Kraft bemühen zu helfen. Sie schilderten detailliert und minutengenau den Ablauf der Ereignisse, nachdem alle drei aus dem Taxi ausgestiegen waren, und ihre Aussagen stimmten in fast allen Punkten überein. Als sich die Freunde vor Monicas Haus verabschiedeten, gingen Wesley und Keely alleine weiter, und laut Wesley fiel ihm nichts Verdächtiges oder Beunruhigendes auf der Straße auf. Er behauptete, dass er seine Freundin nicht bis zu ihrer Haustür begleitet habe, weil ihm vom Alkohol schlecht war und er sich nicht vor ihr übergeben wollte. Er sagte, dass er und Keely zusammen bis zu einer alten Telefonzelle an der Straßenecke gegangen seien. Dann sei Keely geradeaus weitergegangen, während er sich beeilt habe, um die Ecke zu biegen, da ihm übel geworden sei. Danach kehrte er nicht zur Kreuzung zurück, um seine Freundin wenigstens mit den Augen zu begleiten und sich zu vergewissern, dass sie sicher zu Hause angekommen war. Leider gab es auf dem Abschnitt, den Keely allein zurücklegen musste, keine Überwachungskameras, so dass es unmöglich war, sich zu vergewissern, dass sie sicher angekommen war. Da sich die Ereignisse mitten in der Nacht ereignet hatten, konnten keine zufälligen Zeugen gefunden werden und keiner der Nachbarn hatte etwas Verdächtiges gesehen oder gehört. Die Polizisten beschlossen, das Haus der Familie Bunker zu untersuchen, da sie davon ausgingen, dass Keely dort angekommen war, aber dann aus irgendeinem Grund wieder auf die Straße gegangen war. Diese Vermutung erwies sich jedoch als falsch, und weder im Haus noch in Keelys Zimmer gab es irgendwelche Hinweise darauf, dass die Vermisste in der vergangenen Nacht dort gewesen war. Auch die Ermittler fanden nichts Verdächtiges oder Auffälliges. Danach beschlossen Monica und Wesley noch einmal mit den beiden zu sprechen, doch sie wiederholten Schritt für Schritt und Minute für Minute alles, was ihnen in der Nacht passiert war. Es kamen keine neuen Details ans Licht, und so beschlossen die Polizisten, Keelys Standort über ihr Handy zu ermitteln. Das Gerät war jedoch ausgeschaltet, und das letzte Signal wurde in der Nacht an dem Ort empfangen, an dem sie verschwunden war. Auf Anfrage der Strafverfolgungsbehörden stellte der Mobilfunkanbieter Daten zu Anrufen und Nachrichten vom Telefon der vermissten Studentin zur Verfügung, aber auch dort konnten keine Hinweise gefunden werden. Daraufhin gab Monica der Polizei die Passwörter für die Social-Media-Seiten ihrer besten Freundin, um deren Nachrichten zu überprüfen. Die Ermittler vermuteten, dass Keely sich mit jemandem verabredet hatte, aber auch diese Theorie konnte nicht bestätigt werden. Keely war zuletzt gegen 2 Uhr morgens online, als sie ein paar Fotos aus der Bar veröffentlichte, in der sie zusammen mit Monica und Wesley saß. Als Monica und Wesley erneut zur Aussage vorgeladen wurden, erschien Monica unverzüglich. Sie wirkte sehr aufgewühlt, weinte, gab sich selbst die Schuld für das, was ihrer Freundin zugestoßen war, und war bereit, alle Informationen preiszugeben. Der junge Mann hingegen wirkte mit jeder weiteren Befragung gereizter und begann, die wiederholten Gespräche mit der Polizei als Verdächtigungsbehandlung zu empfinden.
Darüber hinaus verstrickte sich Wesley in seinen Aussagen, änderte sie und fügte einige auf den ersten Blick unbedeutende Details hinzu oder ließ sie weg. So sagte er beispielsweise, dass ihm fast unmittelbar nach der Trennung von Keely übel geworden sei, konnte sich aber nicht genau erinnern, wo dies geschehen war, und behauptete schließlich, er habe sich geirrt und nichts dergleichen sei passiert. Er erklärte diese Ungenauigkeiten damit, dass seine Erinnerungen aufgrund des hohen Konsums starker alkoholischer Getränke an diesem Abend verzerrt seien. Diese Ungenauigkeiten waren alarmierend, aber die Polizei zog keine voreiligen Schlüsse. Schließlich hatten die jungen Leute tatsächlich in der Bar getrunken und konnten etwas durcheinander gebracht haben. Als Wesley jedoch erneut gebeten wurde, den gesamten Ablauf der Ereignisse zu wiederholen, geriet er regelrecht außer sich und fragte direkt, was man ihm vorwirft. Sein Verhalten warf immer mehr Fragen auf. Dennoch gab es noch keine Beweise gegen den jungen Mann, und es konnte ihm nichts vorgeworfen werden. Keelys Eltern wurden über das verdächtige Verhalten des jungen Mannes informiert, aber sie fanden daran nichts Ungewöhnliches und merkten an, dass Wesley seit der Grundschule mit ihrer Tochter befreundet sei und sich sicherlich nur große Sorgen um sie mache, weshalb er so reagiere. Monica vermutete ebenfalls, dass der Freund überreizt sei und ihn Schuldgefühle wegen ihres Verschwindens quälten. Von der Polizeiwache aus begaben sich die Ermittler zusammen mit Monica und Wesley erneut zu der Stelle, an der sich die Freunde getrennt hatten, um noch einmal zu überprüfen, ob sie vielleicht wichtige Details übersehen hatten. Monica versuchte sich so gut es ging an jedes Detail zu erinnern, in der Hoffnung, dass dies den Ermittlungen helfen würde, während der junge Mann auf direkte Fragen nicht mehr antwortete und sich zu rechtfertigen begann, als würde man ihn beschuldigen. Da sie keinen einzigen wesentlichen Hinweis fanden, organisierten die Polizisten noch am selben Tag eine groß angelegte Suche nach der vermissten Studentin, da noch Chancen bestanden, sie lebend zu finden. Schließlich war seit ihrem Verschwinden weniger als ein Tag vergangen. Es wurden Suchteams gebildet, denen neben Strafverfolgungsbeamten und Freiwilligen auch Mitglieder der Familie Banker, ihre Freunde, darunter Monica und Wesley, Nachbarn und einfach nur mitfühlende Menschen angehörten. Das gesamte Gebiet wurde zur besseren Übersicht in Quadrate unterteilt, die jeweils von einer bestimmten Suchgruppe durchkämmt wurden. Brachflächen, verlassene oder unfertige Gebäude sowie ein weitläufiger Park mit Waldstreifen und einem See wurden sorgfältig abgesucht. Genau am Ufer des Gewässers wurde gegen 21 Uhr eine schreckliche Entdeckung gemacht. Eine Gruppe unter der Leitung von Keelys Onkel Jason Banker stieß auf einen seltsamen Haufen aus Ästen und Laub, den die Suchenden beiseite schoben, um nachzusehen, was sich darunter befand. Kaum hatten sie mit der Untersuchung begonnen, entdeckten sie die regungslos mit dem Gesicht nach unten liegende Leiche einer Frau. Es handelte sich um die vermisste Studentin, der leider niemand mehr helfen konnte. Die Leiche der Unglücklichen war zur Hälfte im Wasser versunken, von Ästen bedeckt und mit Laub und Gras bedeckt. Die Jeans war heruntergezogen und die Unterwäsche zerrissen, was eindeutig auf sexuelle Gewalt hindeutete, die wahrscheinlich das Hauptmotiv für den Angriff war. Keelys Eltern, die an den Ort der schrecklichen Entdeckung kamen, bestätigten, dass es sich um die Überreste ihrer Tochter handelte. Nach einer gründlichen Untersuchung durch die Kriminaltechniker wurde die Leiche an die Gerichtsmediziner übergeben, um die Verletzungen zu untersuchen und die Todesursache festzustellen. Wie vermutet, war Keely missbraucht worden, und zwar ohne Verwendung von Verhütungsmitteln, sodass die DNA des Angreifers in ihr zurückblieb. Die Todesursache war Erstickung. Die Unglückliche wurde mit bloßen Händen erwürgt. Außerdem wurden am Körper Spuren zahlreicher Schläge festgestellt. Abschürfungen, Blutergüsse und Abwehrverletzungen an den Händen, die darauf hindeuten, dass sie sich verzweifelt verteidigt und um ihr Leben gekämpft hat. Eine toxikologische Untersuchung ergab einen geringen Alkoholgehalt im Blut der Verstorbenen, was darauf hindeutete, dass Keely nicht betrunken war und sich bewusst war, was mit ihr geschah. Aber was war mit ihr passiert? Und wie war sie in den See des örtlichen Parks gelangt? Der Fall wurde in Mord umgewandelt und Wesley wurde sofort zum Hauptverdächtigen, da er der Letzte war, der Keely lebend gesehen hatte. Er wurde verhaftet, aber da es noch keine unwiderlegbaren Beweise gegen ihn gab, konnte er nicht länger als 24 Stunden festgehalten werden. Interessanterweise verhielt sich Wesley nun völlig ruhig, distanziert und sogar gleichgültig. Eine Überprüfung ergab, dass das Mobiltelefon des Verdächtigen fast zur gleichen Zeit und am gleichen Ort ausgeschaltet war wie das Gerät des Opfers. Das sah verdächtig aus, war aber noch kein Beweis.
Der junge Mann hatte frische Blutergüsse und Kratzer an den Händen, deren Herkunft er nicht eindeutig erklären konnte. Er selbst schwieg und verlangte einen Anwalt. Im Park gab es mehrere Überwachungskameras, deren Aufzeichnungen von Experten sorgfältig untersucht wurden. Auf einer davon ist zu sehen, wie ein Paar, das Wesley und Keely ähnelt, die Allee entlang geht und etwa eine Viertelstunde später eine dunkle männliche Gestalt mit einer Kapuze auf dem Kopf in Richtung Ausgang des Parks davonrennt. Obwohl das Gesicht nicht zu erkennen war, hatte niemand Zweifel daran, dass es sich um Wesley handelte. Als man dem Festgenommenen diese Aufnahmen zeigte, gab er eine überraschende Version der Ereignisse jener Nacht wieder. Seinen Angaben zufolge habe Keely vorgeschlagen, in den Park zu gehen, um zu spazieren und zu reden. Sie hätten Spaß gehabt, herumgealbert, und Wesley habe seine Freundin aus Spaß auf seine Schultern gesetzt, sei aber nur wenige Meter weit gekommen. Aufgrund des Alkoholkonsums sei er angeblich ausgerutscht, habe das Gleichgewicht verloren und sei gestürzt, wobei die auf seinen Schultern sitzende Frau mit dem Kopf hart auf den Bordstein aufgeschlagen sei und keine Lebenszeichen mehr gezeigt habe. Wesley behauptete, er sei sehr erschrocken, als er merkte, dass Keely nicht atmete. In seiner Panik ließ er sie im Park liegen und floh. Die Untersuchung ergab jedoch keine Anzeichen einer Schädel-Hirntrauma an Keelys Körper, und auch die Version einer Vergewaltigung passte nicht zusammen. Daraufhin stellte der Verdächtige selbst die Vermutung auf, dass jemand Bunker gefunden und sich an ihr vergangen habe, woraufhin er versucht habe, die Leiche zu beseitigen, indem er sie im See des Parks ertränkte. Bald kamen die Ergebnisse der Untersuchungen aus dem kriminaltechnischen Labor, die zeigten, dass sich DNA-Spuren von Wesley auf dem Körper des Opfers befanden. Daraufhin erzählte der Verdächtige eine neue, noch unglaublichere Version der Ereignisse jener Nacht. Nun behauptete er, dass Keely ihn selbst in den Park gelockt habe, wo sie ihm Avancen gemacht habe. Sie habe ihm angeblich ihre Liebe gestanden und ihn geküsst, woraufhin er den Kuss erwidert habe, woraufhin zwischen ihnen Leidenschaft entflammt sei und sie direkt dort miteinander geschlafen hätten. Er betonte, dass alles einvernehmlich und ohne Zwang geschehen sei und dass sie sich anschließend verabschiedet hätten und jeder seiner Wege gegangen sei. Seiner Meinung nach sei Keely auf dem Weg von jemand anderem angegriffen worden. Die Autopsie ergab jedoch, dass das Opfer Verletzungen aufwies, die auf gewaltsamen Geschlechtsverkehr hindeuteten, aber außer Wesleys biologischer Flüssigkeit wurden keine weiteren DNA-Spuren gefunden. Mit dem Rücken zur Wand gedrängt, änderte Wesley erneut seine Aussage und erzählte, dass Bonker angeblich härteren Sex mochte und ihn selbst gebeten habe, während des Geschlechtsverkehrs körperliche Gewalt anzuwenden, insbesondere sie zu würgen. Der Mann behauptete, dass er seiner Freundin sehr gefallen wollte, aber selbst nicht bemerkt habe, dass er es übertrieben und ihren Hals zu stark zusammengedrückt habe, sodass sie keine Luft mehr bekam. Als er seinen Fehler bemerkte, zeigte die Frau bereits keine Lebenszeichen mehr. Erschrocken schleppte er die Leiche zum Gewässer, tarnte sie mit Ästen und Blättern und kehrte nach Hause zurück, wo er sich so verhielt, als wäre nichts geschehen. Niemand glaubte an die Version, dass Keely mit Wesley geflirtet oder ihm gar Intimität angeboten haben könnte. Keely betrachtete ihn nicht nur als besten Freund, sondern als Bruder, hätte aber nie auch nur daran gedacht, dass zwischen ihnen etwas sein könnte. Das bekräftigten alle Freundinnen und Verwandten der ermordeten Studentin einstimmig. Das Motiv des Vergewaltigers und Mörders blieb unklar, aber das Gericht stufte seine Tat als Verbrechen aus Leidenschaft ein. Im Laufe der Ermittlungen in diesem schwierigen Fall kamen jedoch noch schrecklichere Details aus Wesleys Biografie ans Licht. Wie sich herausstellte, war dies bei weitem nicht sein erster Übergriff auf Frauen, aber es war das erste Mal, dass er einen Mord begangen hatte. Vor Gericht sagten 2 weitere Opfer von Wesley aus, die er zuvor missbraucht hatte, wobei eine der Opfer zum Zeitpunkt der Tat noch minderjährig war. Zuvor hatten die Opfer aus Angst um ihr Leben geschwiegen, aber als sie in den Nachrichten sahen, dass Wesley verhaftet worden war, beschlossen sie, über seine Gräueltaten zu berichten, damit er seine gerechte Strafe erhält. Der Prozess gegen den Verbrecher begann im September 2020, ein Jahr nachdem er die Frau, die ihn als ihren engen Freund betrachtete, missbraucht und getötet hatte. Er hatte diese Tat nicht im Voraus geplant, sondern nutzte einen günstigen Moment, um seine perverse Fantasie in die Tat umzusetzen. Wesley wurde für schuldig befunden und zu lebenslanger Haft mit dem Recht auf vorzeitige Entlassung nach frühestens 30 Jahren verurteilt. Er selbst hat seine Schuld nie anerkannt und sich nicht bei den Angehörigen der von ihm getöteten Frau entschuldigt.
Der Täter beharrt bis heute darauf, dass die Intimität zwischen ihm und dem Opfer einvernehmlich war und dass Kilis Tod nur ein tragischer Zufall war, der ihn seine Freiheit gekostet hat. Danke fürs Zuschauen und passen Sie auf sich auf.